Heute ist einiges neu und nicht nur die Kamera, die wir am Ausprobieren sind, sondern talalala, ich habe endlich wieder einen Ring an. Ich habe so fest Freude. Und der grosse Wunsch nach schönen Ring hat mir Pandora können erfüllen, und zwar ganz einfach. Ich habe lange nicht gewusst, dass wir so gut zusammenpassen, dass die nämlich alles für unvergessliche Momente machen und mir doch schließlich auch. Ein unvergesslicher Antrag, eine unvergessliche Verlobung und eine unvergessliche Hochzeit. Sie kennen wahrscheinlich die Charms, die Armbänder. Und ich habe mich aber für Ringe entschieden, weil, wie gesagt, ich habe schon lange keinen Ehering mehr an, auf den Verlobungsring, auf den warte ich noch. Also ist doch das die ideale Möglichkeit, wieder ein bisschen Schmuck zu tragen. Und dank der geduldigen Store-Managerin hier in Zürich habe ich auch die richtigen Ringe bekommen. Weil es ist gar nicht so einfach. Es hat so viel Auswahl. Und ich kann natürlich auch mich nicht entscheiden, dass ich nur Sterling Silber nehme oder nur Gelgold 14 Karat. Ich habe aber auch ein bisschen Bling-Bling und so weiter und so fort. Und bis wir jetzt die Kombination hatten, ist es also ein Moment gegangen. Aber dafür haben die so wahrscheinlich auch nur ich. Ich wollte ein bisschen hochzeitsaffin bleiben. Das heisst, ich habe eine ganze Reihe mit Herzchen, ich habe ein Smashchen und die unendlich. Ich schreibe das dann noch unten an, wie die Ringe genau heissen. Und ja, man sieht es mir auch, ich habe wirklich mega Freude. Und vielleicht möchten Sie ja auch Ihren Lieben eine Freude machen. Sie können das Zertifikat über, wo genau drin steht, wie das funktioniert. Eine Freude machen an der Weihnachten vielleicht. Ja, ist doch eine gute Idee. Das passt für junge Mädchen, das passt für Frauen, Mütter, Großmütter, Tanten, für Gotte und so weiter. Ist doch das sicher ein ganz bezauberndes Geschenk auch für unter den Christbaum. Ich wünsche Ihnen auf jeden Fall ganz viel Spass damit. Mindestens so viel Spass, wie ich wird haben. Also, bis bald.